Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Hölzige, gleich am Holzkette St. Gallen hat der Kaminfeuergespräch auf den 19. Februar 2021 geplant. Leider kann man das Gespräch im Februar nicht durchführen. Die Gruppe Holzkopf hat entschieden, das Kaminfeuergespräch im Herbst 2021 durchzuführen. Das Kaminfeuergespräch steht unter dem Titel Holz im digitalen Spannungsfeld. Die Referentin und die Referenten stehen bereits fest. Vor ziemlich genau 10 Jahren ist die 4. industrielle Revolution ausgerufen worden. Sind die fundamentalen Umbrüche schon durch oder stehen sie uns noch bevor? Und was bedeutet es für die kleinen und mittleren Unternehmen der Schweizer Holzbranche? Mein Name ist Rolf Baumann, ich bin Leiter vom Institut für digitale Bau- und Holzwirtschaft an der Berner Fachhochschule. Liebe Holzfreunde, gerne möchte ich euch über meine Erfahrungen mit der Digitalisierung im Handel und im Betrieb, das in der Schweiz, aber auch im internationalen Umfeld berichten und euch damit Denkanstöße vermitteln. Mein Name ist Dominik Sieber, ich arbeite als Geschäftsleiter bei der Firma SFS. Und ich bin dann gespannt auf eure Reaktionen und Fragen. Bis dann. Mein Name ist Anne Niffler von der Firma Jung AG. Ich werde euch im Rahmen von meinem Kurzreferat Einblick geben, wie wir über unsere verschiedenen Standorte zusammenarbeiten, besonders während der Lockdowns aus den verschiedenen Homeoffice, was wir für Werkzeuge einsetzen dabei, was wir lernen daraus und wie wir das mitnehmen für den weiteren Weg der Firma. Ich freue mich auf einen Austausch mit euch und auf spannende Fragen im Rahmen von dem Lagerfeuertreffen. Mein Name ist Stefan Müller, Inhaber und Geschäftsführer von der S. Müller Holzbau AG. Als innovative, fast 100-köpfige Unternehmung in dem Bereich Holzbau, Architektur und Eventbau entstehen grosse Chancen im Bereich der Digitalisierung. Als Präsident vom Sentis Innovationscluster Holz haben wir uns in den vergangenen Jahren intensiv mit betriebsübergreifenden digitalen Plattformen beschäftigt. Über diese Erfahrungen und Erkenntnisse berichten wir sehr gern am geplanten Anlass von der Lignum. Also, bis dann! Ich wünsche Ihnen alles Gute und bleiben Sie gesund. Ich freue mich, Sie im Kaminfeuergespräch 21 zu begrüßen. Holz im digitalen Spannungsfeld. Wir sind alle gespannt. Ich bin der Benny Heb, Leiter der Gruppe Holzkopf. Machen Sie es gut!